Musik Leck mich doch, ihr Hurensohn! Schönes Ding, Jean-Pierre. Schönes Ding. Scheint, du kriegst mich nicht. Kannst klicken. Kann mal einer jetzt Jean-Pierre töten, bitte? Ich muss länger überleben als er, sonst hab ich verloren. Jean-Pierre, du Bastard. Jean-Pierre! Paul, du machst jetzt ganz fest, ich sitze vergleichzeitig. Ja, übertreibt Jean-Pierre! Ist klar, gib mir eine Million Damage. Fick dich! Wer ist der Graue? Ha! Jean-Pierre! Jean-Pierre war der Graue. Ich meine, jetzt bin ich letzter Hurensohn. Alle miteinander auch. Wow! Jean-Pierre, es läuft zwischen dir und mir! Schipi, Scheint, willst du dir 10 Euro verdienen? Töte ihn! Ja, berühm dich mal. Dann will ich raus gleich. Bis zum nächsten Mal! Vielen Dank.